Ja, hallo und herzlich willkommen mal wieder bei der Gartenfreund TV. Es ist furchtbar kalt draußen, -3 Grad und da muss man natürlich heizen, aber die Heizkosten werden immer teurer und wie man diese spart, werdet ihr in diesem Video sehen. Nach dem Intro geht's los! Jo, als allererstes müssen wir natürlich mal den Kamin vorbereiten. Dann nehmen wir natürlich erstmal die Asche raus, damit der hinterher auch vernünftig die Luft ziehen kann. Das mache ich einfach mit einem Maurertuppen, weil der ist relativ feuerfest. Ihr könnt natürlich auch einen Blecheimer nehmen, der ist ja noch eigentlich besser. Und eine Schaufel, die natürlich auch im Handel für ca. 18 € erhältlich ist. Das geht dann auch relativ fix. Das ist eine Sache von 2-3 Minütchen und dann ist das fertig. So, dann kommt auch schon der gute alte Kaminsauger. Wichtig ist natürlich dabei, dass ihr keine glühende Asche mehr mit einsaugt, denn dadurch können Brände entstehen. Dann sauge ich natürlich erstmal die ganze Asche schön raus. Das geht mit diesem Kaminsauger, wie ihr den da gerade seht, auch relativ fix. Anschließend nehmen wir den Glutkorb heraus, damit wir auch darunter aufsaugen können. Weil wenn da noch Asche drin liegt, kann die Luft nicht richtig zirkulieren und der Kamin wird einfach nur ein bisschen vor sich her qualmen und nicht wirklich Wärme abgeben. Und das wäre damit natürlich ineffektiv. So, weiter geht's mit dem handelsüblichen Staubsauger. Damit kann man nämlich wunderbar diesen Korb da aussaugen, denn mit dem dicken Schlauch vom Kaminsauger kommt man da nicht so gut rein. So, dann haben wir das auch schon mal erledigt und dann kann es auch schon weitergehen mit dem eigentlichen Vorbereiten des Heizens. Und zwar tun wir als erstes diese Kaminanzünder herein. Man kann natürlich auch Kienäpfel oder Zunderschwamm nehmen, wer sowas nicht kaufen möchte. Ich packe meistens so 4 bis 7 Stück rein. Ist vielleicht ein bisschen übertrieben, aber in diesem Fall ist das gute alte Sprichwort viel hilft viel mal wieder wahr. Dann kommt natürlich noch ein bisschen Papier dazu. Einfach so zusammenknödeln, damit es besser anbrennt. Eine Schokoriegelverpackung der Firma Namenlos. Auch ein bisschen zerrissen. Dazu kommt auch noch ein Werbeprospekt. Anschließend geht es dann auch schon weiter mit dem Holz. Achtet bitte natürlich dabei darauf, dass ihr nicht direkt die dicken Holzstückchen nehmt.
weil die kleineren haben einfach eine größere Oberfläche und dadurch brennen sie auch schneller an. Und wenn dann die kleineren anfangen zu brennen oder auch schon gut Glut erzeugt haben, dann könnt ihr die größeren Stückchen draufpacken. Dann kann auch schon angezündet werden. Ich verwende zum Anzünden meist Birke, wie ihr da auch gerade seht, das ist ja eindeutig Birkenrinde. Und wenn der Kamin dann seine Hitze erreicht hat, lege ich meist Rotbuche rein, denn diese gibt gute Wärme ab und brennt auch lange. Dann lasse ich das immer noch ein kleines bisschen offen, damit da genug Sauerstoff und so weiter rankommt. Denn wir wissen ja alle, was benötigt ist dazu. Die Zündtemperatur, der Sauerstoff und das brennbare Material. Hatten wir alle schon in Physik. Da sieht man auch wunderbar, wie der Kamin zieht. Einwandfrei. Ist nichts gegen einzuwenden. Das Birkenholz eignet sich übrigens wunderbar zum Anheizen des Kamins oder des Ofens, weil das ätherische Öle enthält, die natürlich einwandfrei und wunderbar brennen und vor allem schnell. Dann wird noch ein bisschen Papier dazu gepackt, damit sich die Zündtemperatur noch erhöht. So, und da sehen wir auch schon, was die Arbeit denn doch gebracht hat. Der Kamin brennt wunderbar, gibt prima Hitze ab und dann kann man auch zum Glück ruhigen Gewissens die Heizung abschalten. So langsam beginnt dann auch schon die Abspannmusik. Das heißt, dass es leider schon wieder mit diesem Der Garten von TV-Video war. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr könnt natürlich auch noch kostenlos abonnieren. Schaut doch auch mal bei Mr. Frotages vorbei. Macht auch prima Videos. Dort könnt ihr natürlich auch kostenlos abonnieren. Die Links wie immer hier im Abspann. Bis zum nächsten Mal. Bye, ciao und tschüss.